Der erste Artikel der nun Kommentar über die KP was ist die Kommunistische Partei. In den vergangenen 5000 Jahren hat das chinesische Volk in dem Gebietswischen Gelbem Fluss und jengt sie enerliche Kultur geschaffen, die Bedeutungsstrom sind die Lebensade dieses Land. In diesem langen Zeitraum sind Dynastien gekommen und gegangen, und die chinesische Kultur durchlief und Tafen. Großartig und beugend geschitet auf der historischen Bühne Chines stattgefunden. Das Jahr 1840, von Historikern gewöhnliches Beginn von Chines neuerer betrachtet, markiert den Anfang von Chines Aufbruch aus der Tradition zur Modernisierung. Die chinesische Zivilisation erlebte weitere bedeutende Etappen der Herausforderung und hat darauf reagiert. Die ersten drei Herausforderungen beinhalten die Invasion von Beijing durch die anglisch-französischen Alliierten Streitkraft in den frühen 60er Jahren des 19. Jahrhunderts, den Chinesisch-Japanischen Krieg 1894 und den Russisch-Japanischen Krieg im Nordosten Chinas 1906. Auf diese drei Herausforderungen reagiert China mit einer Verwestlichung, die durch die Einführung von modernen Gütern und Waffen gekennzeichnet war, von institutionellen Reformen durch die Reformbewegung von 1898 und dem Versuch, am Ende der späten Qing-Dynastie ein verfassungsmäßiges Regierung zu schaffen, und den Einigkeitsspäten der demokratischen Revolution von 1911. Obwohl China aus dem Ersten Weltkrieg eine der Sieger erworben, wurden die chinesischen Interessen in der Folgezeit nicht von den maßgebenden Mächten berücksichtigt. Viele Chinesen waren der Überzeugung, Direction de l'Action sanitaire et sociale die Erwiderungen auf die ersten drei Herausforderungen misslungen. Die Bewegung des 4. Mais 1919 soll zum vierten Versuch eine Erwiderung auf vorausgegangene Herausforderungen führen und in der vollständigen Verwestlichung der chinesischen Kultur durch die kommunistische Bewegung und die radikalen Revolution gipfeln. Diese Artikel enthält von den Auswirkungen der kommunistischen Bewegung und der kommunistischen Partei. Schauen auf die Geschichte Chinas der letzten 160 Jahre zurück, so stellt man fest, Direction de l'Action sanitaire et sociale in dieser Zeit beinahe 100 Millionen Menschen einen natürlichen Tod starben. Das alles war über die überlieferte Kultur und Zivilisation Chinas gebrochen. Was hat nun die Option Chinas für Folgen? Man kann sagen, welche Folgen wurden China aufgezogen. Ami Hilfe von Gewalt und Terror die Macht erlangen und erhalten. Die Kommunisten verskmanen, ihre Ansichten und Absichten zu verheimlichen. Es sei erklärt offen, Direction de l'Action sanitaire et sociale ist Wegner erreicht worden können durch den Gewaltsamen zur alle beschrieben Gesellschaftsordnungen. Diese Satz steht am Ende. Manifest der Kommunistischen Partei. Gewalt ist das Einzigmittel, mit dem die Kommunistische Partei mal Macht erlangt hat. Dieses ist ein festgefügter Bi, das seit der Geburt dieser Partei von Jahr weitergegeben wurde. Tatsächlich von die Gründung der ersten kommunistischen Partei 7 Jahre nach dem Tod von Karl Marx statt. Ein Jahr nach der Oktoberrevolution im Jahr 1917 wurde die Kommunistische Partei Russlands, SPATE, Kommunistische Partei der Sowjetunion, geboren. Diese Partei entstand mit Hilfe von Gewalt gegen die sogenannten Klassenfeind und wurde aufrecht erhalten durch Gewalt gegenüber jenen Leuten, sofern es sei für Verrat gehalten wurden. Waren Stalins Soberungen in den 30er Jahren des 20. Jahrhunderts wurden mehr als 20 Millionen angeblich Spione und Verrate eingemetzelt, einschließlich Soldiere, von denen man annahm, Direction de l'Action sanitaire et sociale sei in der Managen vertreten. Die Kommunistische Partei Chinas, KPC, wurde als Zweig der dritten Kommunistischen International, die von der Sowjetischen Kommunistischen Partei geführt wurde, gegründet.
Deschalber BTESI Naturgemäß Bereschaft zum Töten. Warentscheines Erstan Bürgerkriegswischen Kommunisten und Kommunisten in den Jahren von 1927 bis 1936 die Bevölkerungszahl in der Provinz stieg sie von über 20 Millionen auf etwa 10 Millionen Menschen. Die Katastrophe, die durch den Einsatz von Gewalt verursacht wurde, ist schon allein an diesen Zahlen zu erkennen. Der Einsatz von Gewalt mag unvermeidbar sein zur Erlangung politischer Macht, aber gab wohl niemals ein Regime, das so wie die KP darauf aus war zu töten, speziell auch in Perioden, die im Übrigen friedlich verliefen. 1949 von der KPC durch Gewaltanwendung verursacht Todesrat übersteht inzwischen die Gesamtzahl der Taten während der Krieg zwischen 1927 und 1949. Ein ausgezeichnetes Beispiel für die Gewaltbereitschaft der kommunistischen Partei sind die kambodschanischen Roten Khmer, die von der KPC mit ganzer Kraft unterstützt wurden. Nachdem die Roten Khmer an die Macht gekommen waren, wurde ein Viertel der kambodschanischen Bevölkerung, darunter viele mit chinesischer Abstammung, ermordet. Die Rolle der KPCB in den Verbrechen der Roten Khmer zu vertuschen, an der die KPC die internationale Gemeinschaft bis heute daran die Roten Khmer vor Gericht zu bringen. Die KPC unterhalten Spezien zu einigen der weltweit brutalsten politischen Bewegungen und Regime. Neben den Roten Khmer sind die kommunistischen Parteien in Indonesien, den Philippinen, Malaysia, Vietnam, Burma, Laos und Nepal, all wurden von der KPC unterstützt. Viele ehemalige Funktionäre dieser kommunistischen Parteien sind Chinesen, viele von Universitäten sich bis umötigen Tag in China. Die sich auf Mao berufen kommunistische Parteien sind der südamerikanische. Le Standpfad und die japanische Rote Armee, deren Gewalttaten von der Weltöffentlichkeit verurteilt wurden. Der dem Kommunismus zugrundliegenden Theorien ist Darwins Evolutionstheorie. Die KP wende den darwinistischen Lebenskampf das Dasein auf als zwischenmenschlichen Beziehungen und die menschliche Geschichten, in der Überzeugung, Direction de l'action sanitaire et sociale der Klassenkampf die einzige Kraft für gesellschaftliche Entwicklung ist. So wurde Kampf zur fundamentalen Überzeugung der KP erhoben, ein Werkzeug, mit dem politisch Macht gewonnen und erhalten werden kann. Maos berühmt Wort 800 Millionen Menschen, wie kann das un Kampf abgehen? Verreten diese Logik des Überlebender Ein anderer Ausspruch Maos ist genauso berühmt, die Kulturrevolution soll sich als 7 oder 8 Jahre wiederholen. Une interbrochene Gewaltanwendung ist das vorherrschende Mittel der Partei zu Machthaltung, mit dem Zweck die Menschen in ständige Angst zu halten. Jeder Kampf und jede Bewegung diente zur Einübung von Terror, sodass das chinesische Volk im Innersten erzittert und nach unter der Kontrolle der KPC versklavt. Heute ist der Terrorismus zum Opfer der zivilisierten und freien Welt geworden. Der Einsatz von Terror und Gewalt seitens der KP ist durch die Verknüpfung mit dem Staatsapparat nachwesentlich umfassende, anhaltende und im Resultat verheerender geworden. Heute, im 21. Jahrhundert, sollten wir das Erbe der kommunistischen Partei nicht vergessen, denn ihr beschrieb Vergangenheit wird durch ihr Zukunft bestimmen. De Lujan benutzen Gewalt zu rechtfertigen. Der Grad einer Zivilisation lässt sich an dem Grad des Einsatzes von Gewalt durch das gewaltige Regime messen. Die Zufluchtnahme des kommunistischen Regimes zu Gewalt bedeutete für die menschliche Zivilisation einen riesigen Schritt zurück. Allerdings wurde die KP entlang von den Menschen als Fortschritt betrachtet. Diese Menschen meinen, Direction de l'action sanitaire et sociale die Einwendung von Gewalt ein notwendiger und natürlicher Prozess des gesellschaftlichen Fortschrittes sei.
diese Bejahung von Gewalt mass im Licht des heute behaltenen Charakters der kommunistischen Partei gesehen werden, die Einwendung von Verskleierung und Betrug von Kindheit an betrachteten wir die Vereinigten les Lebenswertland. Unserer Meinung nach liegt das Teilweise daran, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale die US Animales Chena Besestreben, es sei ihreben Chena auch nie angegriffen. Im Grundgenommen schätzt das chinesische Volk die US wegen ihr demokratischen und offenen Charakter. Diese Ausschnitt stammt aus einem am 4. Juli 1947 erschienen les articles der offiziellen Zeitung der KPC, Chinois Ribao. Comme 3 Jahres später schickt die KPC Soldaten nach Nordkorea dorgegen amerikanische Soldaten zu kämpfen, wobei sie die Amerikaner als die schlimmsten Imperialisten in der Welt darstellt. The Chinese der VR China war sehr erstaunt, wenn diesen les articles, der vor mehr als 50 Jahren geschrieben wurde, zu lesen bekam. Daher maß die KPC al Publikationen, in denen anlich Passagen aus früheren veröffentlichten zitiert werden, verbieten. Seitdem sie an die Macht kam, hat die KPC immer die gleichen Mittel eingesetzt in ihren Kampagnen zur Beseitigung von Konterrevolutionären, bei dem Zusammenspiel von staatlichen und privaten Unternehmen, der Anti-Rückbewegung, der Kulturrevolution, dem Tiananmen-Massaker und, zu allerletzt, bei der Verfolgung von Falun Das unrühmlichste Beispiel war die Verfolgung der Intellektuellen 1957. Die KPC rief die Intellektuellen auf ihre Meinung über die KPC zu sagen, aber dann verfolgte sie genau diese Personen les rückt, indem sie de renegene Aussagen les Bewe für ihre Verbrechen verwendet. Diese Verfolgung les Verskörung im GMN kritisiert wurde, behauptet Mao öffentlich, das ist keine GM-Verskörung, sondern eine offene Verskleierung und Betrug haben bei der Machtergreifung und Erhaltung eine sehr wichtige Rolle gespielt. China hat die langste und wohlständigste Geschichte der Welt, und die Chinesen, speziell die chinesischen Gelehrten, hielten lange an der Vorstellung fest an der Geschichte die Gegenwart ins US schätzen oder sogar die persönliche geistige Entwicklung voranzubringen. Sich die Vergangenheit für das heutige Regime zunutze zu machen, hat die KPC in Praxis daraus entwickelt geschichtlich Worten zu verdrehen oder zu verheimlichen. In je Propaganda und je veröffentlichung hat die KPC die Geschichte aus früher Zeit, wie die Frühling- und Herbstperiode, 770-476 v.chr, die Zeit der Streitenden Reich, 475-221 v.chr, und in letzter Zeit die Kulturrevolution, ne. Geschrieben. Solche Geschichtfälschungen sind seit 1949 über 50 Jahre lang weitergegangen, und all versus die geschichtlich Wahrheit wiederherzustellen, wurden von der KPC nie dans los niedergemacht. Wenn Gewalt nicht mehr ausreicht die Kontrolle aufrecht zu erhalten, sucht die KPC zu Flucht bei Verskleierungstaktiken und Lügen. Lüge ist die Endseite der Gewalt und gleichzeitig mehr Mittel der Gewalt. Wir müssen zugeben, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale Verskleierung und Lügen nicht von der KPE erfunden wurden, sondern altergebrachte Schandlichkeiten sind, von der die KPE schon losgebrochen gemacht hat. Die KPC versprach den Bauernland, den Arbeitern Fabriken, den Intellektuellen Freiheit und Demokratie und Frieden für alle. Kins diese Versprechen wurden die TAT umgesetzt. En Generation von Chinesen starb getauscht, und die nächste wird nach wie vor betrogen. Das ist die größte Tragik der Chinesen, und das ist auch das Unglück der chinesischen Nation. 3 Standige en der Leitlinien. Die KP en der typische Weise leite sh. Cette Ansteang hielt die KPC bereits es parte Kongress AB und modifiziert die Partie Grund sh ebenfalls Mal.
In den mehr als 5 Jahrzehnten der Führung hat die KPC 5 Grundlegenden in der Verfassung des Landes durchgeführt. Das Ideal der KP ist die gesellschaftliche Gleichheit, die zu einer kommunistischen Gesellschaft führt. Dennoch ist das kommunistische Geführte zur Zeit ein Land, in dem der Unterschied zwischen Arm und Reich besonders groß ist. Viele Partymitglieder wurden sehr reich, waren Millionen Chinesen in taffe arm stecken. Die Leute der KPC entwickelten sich vom Marxismus zum Maoismus und enthalten an den Gedanken und James drei Vertretungen. Marxismus, Leninismus und Maoismus sind Knefal mit den oder James Ideologien vereinbar, sie sind in Kontrarangegang gesetzt. Diese Mischmasch von kommunistischen Theorien, benutzt von der KPC, ist in der Tat eine Rarität in der menschlichen Geschichte. Die von der KP entwickelten Leute widersprechen sich größtenteils selbst. Von dem Ideal der globalen Integration bis hin zum mutigen extremen Nationalismus, von der Abschaffung allen Privateigentum und alle ausbeutenden Klassen bis zur heutigen Auffassung, Direction de l'action sanitaire et sociale capitaliste an der Partie betreten können, wurden die Leute von gestern in der Politik von umgedreht, weitere Änderungen sind morgen zu erwarten. Egal wie oft die KPCI Leute ändern, das Ziel bleibt deutlich, Machtgewinn und Machterhalt, Aufrechterhaltung der absoluten Kontrolle über die Gesellschaft. In der Geschichte der KPC gab es interne Bewegungen, die Kampf um Leben und Tod bedeuteten. In Wirklichkeit sind all diese Bewegungen intern Intrigen der KPC in dem Moment, in dem die Partei einen Standpunkt und die Leute ändern wollt. Die Änderung des Standpunktes und der Leute resultiert aus einem nicht zu vermeidenden Kreis der KPC, in der die Partei Legitimität und Herrscher überleben bedroht sah. Obi enanie Zusammenarbeit mit der Kuomintang-Partie, die pro-USA Außenpolitik, ökonomische Reform und Markterweiterung oder das Vorantreben von Nationalismus betrifft, diese Entscheidungen erinnern sich immer in einem Augenblick der Kreis, und es sei alingen mit Machtkonsolidierung zusammen. Der Zyklus der Unterdrückung eine bestimmten Gruppe und der darauf folgenden Rehabilitierung war verbindung mit Änderungen von tragenden Leute der KPC. In einer westlichen Redewendung ist beständig, lüge vergänglich. Darin liegt viel Weichheit. 4 dimensionlich netter Besättigung und durch die Parteiprincipien ersetzen. Die KPC ist ein leninistisch, autoritäres Regime. Cette Gründung wurden 3 Leitlinien festgelegt, die ideologisch, die politisch und die organisatorisch Leitlinie. Die ideologische Leitlinie bildet die ideologische Grundlage der KPC. In der politischen Leitlinie geht es darum Ziel zu definieren, und die Umsetzung dieser Ziel wird durch die organisatorische Leitlinie festgesetzt. Was von den KPC-Mitgliedern und dem Volk in der kommunistischen Gesellschaft als erstes verlangt wird, ist der absolute Gehorsam. Das ist der Gesamtinhalt der organisatorischen Leitlinie. Der Doppelcharakter der Mitglieder der KPC ist den meisten Menschen bekannt. In ihrem Privatleben sind es gewöhnlich Menschen mit menschlichen Empfindungen wie Glück, Arge, Trauer und Freude. Es sei ihre Vorzüge und Fehler gewöhnlicher Menschen. Es sei Menschen Eltern, Ehemänner, Ehefrauen oder Gutfreunde sein. Aber über der menschlichen Natur und den menschlichen Gefühlen stehen die Parteiprincipien, die entsprechenden Anforderungen der KP immer über der Menschlichkeit rangieren. Im Gegensatz zur menschlichen Natur, die wechselhaft ist und sich ändern kann, sind die Parteiprincipien über jeden Zweifel und jede Herausforderung erhaben und absolut.
Waren der Kulturrevolution folterten sich in Chenavette und Songegensetti, Ehemann und Ehefrau quand étant gegeneinande, Lehrer und Schulese attend sich gegensetti ein, Mutete und Töchter behandelten sich wie Feind, das waren also Wirkungen der Partei Principien, die für und Konflikte sorgen. In der Frühzeit der kommunistischen Herrschaft mussten manche Orangisch KPC Funktionär hilflos sein, wie ihre Familienmitglieder zu Klassenfinden erklärt wurden. Auch das wurden getrieben von den Partei Principien. Die Machtübung der Partei grâce auf das Individuum ergibt sich aus der lebenslangen Indoktrination durch die KPC. Das Einüben begann im Kindergarten, WOD der Parteigenehmen Antworten der Kinder auszeichnungen versehen wurden, obwohl die Antworten nicht dem Gesandten Menschenverstand oder der kindlichen Natur entsprechen. Von der Grundschule bis zur Universität erhält jeder Lernenden politischer Erziehung, die den Prinzipien der KPC folgt. Anders und dürfen nicht vorankommen und erhalten können aus Bildungsabschluss. Ein Parteimitglied bei öffentlichen Äußerungen die Parteilinien enthalten, egal wie privat empfindet. Die organisatorische Struktur der KPC ist eine gigantische Pyramide, die Zentralmacht an der Spitze kontrolliert die Gesamthierarchie. Die einzigartige Struktur ist eines der Hauptmerkmale des Regimes der KPC, mitderen Hilfeübereinstimmung in allen Bereichen hergestellt wird. Ist die KPC zu einem politischen Gebiet arte, das sich pausenlos im Kampf um seine Interessen befindet. Voll nicht mehr die Ziel des Kommunismus. Aber seine organisatorische Struktur besteht weiter, und die Forderung nach absolutem Gehorsam bleibt unverändert. Diese Partei setzt sich über Menschlichkeit und menschliche Natur hinweg, es sei betätigte Organisationen oder Personen, die LSI Macht und Gesetz betrachtet werden, seien en angewöhnlich Bürger oder Rohre der KPC. 5 Ein ketzerisch weiter die Natur und die Menschlichkeit. Im Universum durchleben alle Wesen den Prozess von Geburt, Ranwachsen, Altern und Sterben. Im Gegensatz zum kommunistischen Regime erlauben nicht kommunistische Gesellschaften, egal wie diktatorisch oder totalitär sie sind, en angewiesen graen Selbstorganisation und Selbstbestimmung. Die Gesellschaft in der chinesischen Vergangenheit war in der Tat von einer westüfigen Struktur geprägt. In ländlichen Regionen war die SIP das Zentrum der unabhängigen gesellschaftlichen Organisation, waren die Staats- und Gemeinden von den Zünften organisiert wurden. Die Hierarchie der Regierung erstreckt sich nur bis zur Bezirksebene. In modernen Gesellschaften, selbst während der Naziherrschaft, aber ausgeschlossen all kommunistischen Gesellschaften, bestand immer noch das Recht auf Privateigentum. Das kommunistische Regime duldet jedoch keine Formen gesellschaftlicher Organisation, die von der Partei unabhängig ist, lediglich dezentralisiert, totalitäre Struktur ist erlaubt. Wenn die OG Gesellschaftsstruktur, die Selbstbestimmung von Personen oder Gruppen berücksichtigt, in natürlicher Weise auftritt, dann wende sich das kommunistische Regime von seinem Wesen gegen die Natur. In der KP gibt einen allgemeinen Maßstab für die menschliche Natur. Der Maßstab für Gut und Böse, Gesetze und Prinzipien wird nach den Erfordernissen der KP beliebig manipuliert. Man darf nicht töten, ausgenommen davon sind jedoch die von der KP bezeichneten Feinde, man soll den Eltern mit Ehrerbietung begegnen, jedoch nicht den zu Klassenfinden erklärten Eltern, Gut, Rechtschaffenheit, Schicklichkeit, Klugheit und Treue sind Gat, jedoch nicht anwendbar, wenn die Partei nicht will oder sich entscheidet, die traditionellen Werte nicht zu berücksichtigen. Die KP ist auf Prinzipien aufgebaut, die sich gegen die menschliche Natur richten. In den nicht-kommunistischen Gesellschaften wird die Doppelnatur des Menschen, nämlich das Gut und das Böse, generell akzeptiert.
So werden Vertrag geschlossen, die Balance der Gesellschaft zu erhalten. In der kommunistischen Gesellschaft wird dieses Konzept abgelehnt, und die Gut nach die Böse Natur des Menschen wird anerkannt. Die Vernichtung der Anschauungen über Gut und Böse bringt den Aussagen von Karl Marx den sozialen Überbau der alten Gesellschaft völlig zum Einsturz. Die kommunistische Partei glaubt nicht an Gottheiten und hat keinen Respekt vor der Natur. Qu'enfant j'ai gens d'animal, qu'enfant j'ai gens die Erde, qu'enfant j'ai gens die Menschen, die Freud ist unendlich, das war das Motto der Kapitscheines war an der Kulturrevolution. Der Durchschnittstendant für das Volk und das Land Großkatastrophen. Traditionell glauben die Chinesen an die Einheit von Himmel und Mensch. Laut Zeitin. Tao de King folgend, der Mensch voll der Erde, die Erde voll dem Himmel, der Himmel voll dem Tao, und der Tao voll der Natur. Die Menschheit und die Natur existieren im Kosmos in einer harmonischen Beziehung zueinander. Die kommunistische Partei ist in der Tat auch ein Lebewesen. Sie ist ein ketzerisches gegen die Natur, den Himmel, die Erde und die Menschheit, nicht zuletzt gegen das Universum. Sie sind ein Merkmal des Schmarotschertum des ketzerischen Gespenst. Die kommunistischen Parteiorgane selbst nehmen nie an irgendwelchen Arbeitsprozessen oder kreativen Aktivitäten teil. Sobald die KP an die Macht gekommen ist, schlägt sie sich beim Staat und den Menschen ein, sie manipuliert und kontrolliert sie. Sie beut Macht aus bis hinein zu den kleinsten Zellen der Gesellschaft, da sie Kontrollverlust befürchtet. Sie monopolisiert die Produktionsmittel und sucht aus der Gesellschaft den Reichtum für sich selbst raus. In China hat sich die KP überall ausgedehnt und kontrolliert alles, aber niemand hat die Budget der KPC gesehen, nur die Budget für Staat, Bezirksregierungen und Unternehmen. Von der Zentralregierung bis an Süden Dorfkomitees in ländlichen Gegenden sind die kommunalen Beamten grundsätzlich rangniedrig als die kommunistischen Funktionäre. Die Ausgaben der Partei werden durch die kommunalen Einheiten gedeckt, und besteht keine unabhängige Rechnungslegung dafür. Die Organisation der KPC verlässt dem Bösen Gestalt. Die KPC hängt sich an die winzigsten Einheiten und dringt auf in die Zell der chinesischen Gesellschaft ein, wobei sie die Menschen kontrolliert und ihre Kraft aufführt. Diese einzigartige Struktur üblen Schmarotschertum GAB eschen in der Vergangenheit der Geschichte der Menschheit, sie ist teilweise der zeitweilig. Niemals hat dies jedoch für so lange Zeit gewirkt und eine Gesellschaft so vollständig kontrolliert wie unter der Herrschaft der KP. Aus diesem Grunde leben chinesische Bauern in Chandrei und Armut. Sie müssen sowohl die Kasten für die normalen kommunalen Beamten als auch für eben so groß oder sogar nach größeres Rangsalven Funktionäre in der KPC tragen. Aus diesem Grunde sind chinesische Arbeiter von hoher Arbeitslosigkeit bedroht, denn die schmarotschen KPC hat seit vielen Jahren Reichtum aus ihren Produktionsstätten gezogen. Aus diesem Grunde ist es für chinesische Intellektuelle so schwer, geistige Freiheit zu erringen. Zusätzlich zu ihren Verwaltungsbeamten sehen sich überall die Schatten der KPC, die allgegenwärtig sind und nicht den dirsten als Menschen überwachen. Gemäß den modernen Politikwissenschaften speist sich Macht aus drei Quellen: Zwang, Wohlstand und Wissen. Die KPC hat nach Niger, gehalten zu den den Menschen ihrer Regentum sowie Grunde und Boden zu rauben. Doch nach schwerwiegender ist der Umstand, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale sei den Menschen ihre de Freiheit und Pressefreiheit genommen hat. Die KPC kontrolliert die Gesellschaft durch ihr Schmarotschertum so strikt, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale dies schwerlich mit irgendeinem anderen Regime auf der Welt verglichen werden kann. Man soll sich von der Kontrolle der KPC befreien.
Ein Gespenstjet in Europa, das Gespenst des Kommunismus. Manifeste der Kommunistischen Partie, 1848, 7 Marx Vormer les anderthalb Jahren der das Gespenst durch den kommunistischen Geist zum Vorschein bracht, hat sich die KPS-Artie über den Erbalver breite, und der millionenfach Leben ausgelöscht und Besitz und Freiheit ein sich gerissen. Die grundsätzlich Lor der KP vertritt die Wenyam allen privaten Besitz und ebenso die Eliminierung der Ausbeuteklasse. Privatsegentum ist die Besissale gesellschaftlich vereinbarten und treibt auf Nationalkultur. Menschen, denen der Privatbesitz gerot wird, verlieren auch ihre geistige Freiheit. Überdies für SAI der Verlust gesellschaftlicher und politischer Rücktimraum. Confrontière damit in der Kreis überleben, sa sich die KPC das Geswegen, Wirtschaft in den 1980ern zu reformieren. Das Recht auf Privateigentum wurde den Menschen in Jouissance umfang zurückgegeben. Das bewirkte ein Loch in der unvermigen KPC-Maschinerie und ihre strikten Kontrolle. Dieses Loch wurde aber immer größer, und übstreben Mitglieder der KPC wissen danach, Privatsvermögen zu opfern. Der KPC-Parasit, der sich durch Zwang, Betrug und Aufwechselnd Leidenschaft am Leben erhielt, hat sich de Verfall gesetzt und regiert de Gerange Fugigence Torang mit eroter Nervosität. Versucht durch keine von mehr Rechtum und Erhöhung der Kontrolle zu überleben, aber diese Aktionen tragen nur das über die Kreis zu verstärken. Das ist schöner zwar wirtschaftlich erfolgreich, aber Sozialkonflikte erheben in einem nie über das gewesenem Ausmaß zu genommen. Indem die KPC politische Methoden aus der Vergangenheit anwende, mag sei kein Malenar Vertuschung versuchen. Sei wird vielleicht die demokratische Studentenbewegung auf dem Tiananmen-Platz oder die Falun-Gong-Bewegung rehabilitieren, oder sei suchterne enklen Gruppe von Menschen es und Bockhaus, die sei dann errichten die Bevölkerung weiter an Terror zu halten. Sich die chinesische Nation in den vergangenen und der Jahren einer von bedrohen gegenüber regiert sei mit dem Import von Waffen, der Reform ihres Systems und ingeniert extrem und juelte am revolutionen. Millionen von Menschen starben, und die uralte chinesische Zivilisation ging verloren. Es sieht so aus, so wie die Verschiedenen Lösungen versus Fehlschlüsse. In der chinesischen Bevölkerung Ruhe und Angst herrscht, ergriff das Gespenst, die KP, die Gelegenheit, auf die Bühne und hat seitdem diese uralte Nation kontrolliert. Bei zukünftigen Problemen werden die Chinesen zwangsläufig gerne wollen müssen. Egal wie es sei sich entscheiden, jedem Chinesen muss klar werden, Direction de l'action sanitaire et sociale glich auf die KPC den Schaden nur versklimer, der chinesischen Nation zugefügt wird, und der KPC nu Energie verlässt. Die Chinesen müssen Illusionen aufgeben, müssen selber nachdenken und ihre eigenen Entscheidungen treffen. Nur dann kann sich das chinesische Volk der altruhaften Kontrolle, wie es sei die KPC in den letzten 50 Jahren ausgeübt hat, ansehen. In einer freien Nation kann die chinesische Kultur wieder eingeführt werden, die auf Achtung vor der menschlichen Natur und Güte gegenüber allem gegründet ist.